Mi Bett Gib. Ich dachte, du wärst tot. Hey, weißt du, was mit Miguel ist? Er hat's nicht geschafft. Was ist mit deinem Arm? Ach, irgendein Parasit. Ich habe nach Beifuß gesucht, aber der wächst hier anscheinend nicht. Zeig mal her. Oh, hey, was hast du vor? Wenn wir ihn nicht rausholen, wird es nur noch schlimmer. Setz dich. Und du weißt, was du tust? Ich hatte schon mal was Ähnliches damals, als Kind in Ägypten. Und um ehrlich zu sein, es wird wehtun. Glaubst du, dass dieser Sturm vorhin der Sturm war? Von der Wandmalerei? Ich weiß es nicht. Vielleicht sollten wir kurz Pause machen und nachdenken. Wir wollten mit dem Kopf durch die Wand und sind voll in den Sturm reingeflogen. Ich hätte nicht erwartet, dass es so schlimm wird. Ich hätte aber auf einen Abbruch bestehen sollen. Ich verstehe dich ja. Du stürzt dich auf ein Problem und dabei wird alles andere unwichtig. Jonah, Hey. Ich bin bei dir. Das ist meine Entscheidung. Zumindest meistens. Aber wenn wir tot sind, wer verhindert dann die Katastrophen? Wer würde Trinity aufhalten, wenn nicht wir? Manchmal denke ich, dass ich weitermachen muss und dass ich alle enttäusche, wenn ich nicht weitermache. Aber eben ging es nur um ein paar Stunden. Wir hätten umdrehen können. Das Vieh hat einen Namen verdient. Okay. Eli, mein Cousin, hat mich immer bis aufs Blut geärgert. Mach's gut, Eli. Danke. Wir sollten gehen. Wenn wir Kuvak Yaku gefunden haben, können wir uns endlich ausruhen. Klingt gut. Okay. Yes, Ich denke, man sieht das Dorf durch die Ranken da drüben. Ich bin froh, dass du geblieben bist. Ja. Wenn du Das da ist gerade draußen was, ne? wärst, solltest du mich finden können. Und ich hatte die Leuchtpistole. Ja, Miguel war wohl dorthin unterwegs, als. Armer Kerl. Wie ist Eli überhaupt in deinen Arm gekommen? Ich wollte rausfinden, ob das Wasser sauber ist. Jetzt weiß ich's. Glaubst du denn das alles wirklich? Das Zeug über die Katastrophen? Die Apokalypse? Ich glaube, falls es stimmt, ist es wichtig genug, um dafür zu sterben. Oder für Trinity, um dafür zu töten. Es geht also eigentlich um Rache. Nein, nein, ich. Als ich den Schlüssel nahm, spürte ich eine Macht, die mich mit sich zog. Sie ist real. Wenn da eine Macht war, als du den Schlüssel nahmst, ist sie dann jetzt in deinem Kopf? Nein, sie war weg, als Dominguez den Schlüssel nahm. Wenn sie so stark ist, wie kannst du dann sicher sein? Finden wir einfach Kuvak Yaku, okay? Ja. Weißt du, wenn es um Rache ginge, würde ich's verstehen. Ach, wirklich? Wärst du jetzt nicht lieber im Warmen mit einem Bier und vielleicht einer freundlichen Fremden? Doch, das schon. Und zwar viel lieber. Trotzdem würde ich's verstehen. Es ist keine Rache. Okay. Cool, Jonah ist cool einfach. Die zwei. Cool. So, ich wollte jetzt schauen, Ich was bin ich so da. erleichtert, dass Jonah wieder da ist. Vor allem nachdem Miguel. Gut, dass Jonah nicht groß gefragt hat. Die Jaguare. Er soll sich nicht sorgen. Das wäre nicht hilfreich. Wir müssen gut vorbereitet sein, wenn wir es mit Trinity aufnehmen wollen. Neues Outfit verfügbar. Ne? Okay. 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 Bogen kann ich verbessern. Energieeffizient. Kletterachse erhalten. Da kann ich nichts verbessern. Bogen kann ich verbessern. Ah, da Outfits. Oh. Guckst du? Überlebende. Verbliebenen Jacke. Oh, Wüsten. Ah, das sind die, die ich bekomme mit Rise of the Tomb Raider. Okay, mit haben. Tralala. Tralala. Jetzt sind wir heute. Ey, das ist der cool. Das sieht geil aus. Das ist auch heiß. Oh, schwarz ist ja cool. Haha, das Lara. Hure gut. Noch die alte Figur verrecken. Nein, aber ist das Ordnung? Ist das Ordnung? Nein, aber jetzt zieht er das sicher. Jetzt könnte ich mit der weiter zocken, das glaube ich ja fast nicht. Nein. Glaube ich denn das denn? Dann dreht sie sich um. Hure gut. Nein, aber ist jetzt das wahr? Kann ich jetzt mit der so weiter zocken? Ist das wahr? Ja, aber das ist nicht wahr, oder? Scheiße, ich könnte mit der Lara zocken, schau. Ja, aber das glaube ich ja nicht. Das glaube ich ja nicht. Das ist cool. Cooles Teil. Aber ich will die andere nehmen. Jetzt schauen, vielleicht tue ich dann mal, mache ich mal etwas mit der. Aber ich nehme lieber ein bisschen etwas. Gefällt mir schon besser. Gefällt mir schon besser. Gefällt mir schon besser. Kommando. Verbliebene Jacke. Ja, das sind die Outfits, die man im Dings hatte. Rise of the Tomb Raider. Das ist das, was ich... Ja. Ja, ich sehe auch cool aus. Das ist einfach auch heiß da. Das ist wirklich cool. Aber ich glaube, ich nehme das da. Ja. Yeah. Oder was? Siehst du, jetzt bin ich wieder irgendetwas im Hornochsen. Das ist noch heiß. Das ist noch cool. Vorteile. Ganzkörper ist leer, schau. Ja, nehmen wir mal das. Das sieht gut aus, gefällt mir. Also, die Fähigkeit habe ich noch eine. Kann ich noch eine verteilen? Kante greifen, das ist noch Storybelohnung, ja. Lautlos Kills, ohne Alarm auszulösen. Das nehme ich. Gut. Oh, eben das habe ich verbessert, die Waffe. He? Habe ich das gemacht? Nein, siehst du? Zielgenauigkeit, Handhabung, Munitionskapazität. Aha. Was ist mit denen? Die kann ich nicht nehmen. Ah, weil mir Fell fehlen. Ah, jetzt ist es gegangen. Die könnte ich nehmen da, aber da fehlen mir die Ressourcen. Ah, eben, he. Ressourcen. Aber das könnte ich nehmen da. Habe ich zwei Fälle. Umwickelte Sehne. Komm, das nicht jetzt machen. Ah, und dann gibt's die zweite und dritte Stufe. Also. Gut, ich muss einfach jetzt ein bisschen Ressourcen sammeln. Vor allem Fell braucht's, sehe ich grad. Und was ist da das Zingerste? Ja. Katzenfell. Ja. Büssifell. Das sind so grosse Büsse, sind der grösste. Ah, aber Dings kann ich nicht. Sorry, ich muss halt da einfach ein bisschen schauen. Wie gesagt, ich kenne das auch noch nicht, so ein bisschen. Aber sieht danach aus, wie das alles. Also ein bisschen mal, oh, da unten glänzt etwas. Alles so gemacht ist wie im Rise of the Tomb Raider. So, jetzt kann ich es nämlich nehmen, das Zeug. Schau. Glänzende Käbli. Was ist das Holz? Es ist da im Flugzeug noch etwas. Oh, da oben, schau. Ui. Wo hast du her, Lara? Ich glaube, sonst habe ich. Ah, mal da jetzt noch ein Dings. Ums gut. Okay, Jonah. Gehen wir weiter. Ich glaube, wir gehen weiter, he? Auch. Gute Chatler. Hier kommen wir durch. Hilfst du mir mal? Ja, dann muss es zweit, he? Oh. Oh, ich sehe das Dörfli da. Siehst du das? Das muss Kuwaq Yaku sein. Wir müssen da runter. Hü, da. Geht ein bisschen weit nach, hä? Da hat jetzt so Tempo, hä? Hü, das gibt mir um etwas in diesem Dörfli da. Aber zuerst einfach mal auch ein Kletterparcours. Ist das hier wirklich ein Weg? Na los, bleib nah bei mir. Das ist definitiv kein Weg. Ja, komm jetzt. Oh. Oh, oh Gott. Fast geschafft. Fast geschafft. Das sagst du ständig. Oh, hab dich! Alles okay? Ich bin okay. Nur noch ein paar Schritte. Okay. Bist du okay? Ich bin okay, bin okay. hat das wohl alles gebaut? Möglicherweise die Inka. Sie wussten viel über Hydraulik. Das Ding, was ist das? Ich Ah, hoffe, diese Monolith. Konstruktion ist hier. Die Brücke ist unten. Können wir sie mit dem Gegengewicht anheben? Vielleicht. Für alten Dialekt. Ich bin nicht sicher. Der Dialekt ist mir vertraut, aber etwas stimmt nicht. Dieses Wasser ist bestimmt trinkbar. Willst du es probieren? Ah, ich Bleib bei den muss die Flaschen, die wir in den Dialekte Kisten beim Flugzeug lernen. gefunden haben. Oh. Eine Schlange, oder was? Du. Wo ist die Schlange? Hör auf, du. Aha. Zinnober wurde im Altertum zur Herstellung helloranger Farbtöne für Keramiken, Wandbilder, Tätowierungen oder religiöse Zeremonien genutzt. Okay. Außerhalb. Hätte ich gewusst, wie viel Zeit ich in der Wildnis verbringe, hätte ich in dem Jahr bei den Pfadfindern besser aufgepasst. Hat's dir nicht gefallen? Naja, wir haben solche Sachen wegen meiner Familiensituation eher selten gemacht. Oh, das sieht nach einem mittleren Rätsel aus. Irgendwie müssen wir die Brücke wieder rauf. Warst du als Kind bei den Pfadfindern oder im Sommerlager? Zählt Internat auch? Keine Ahnung. Zählt es? Wahrscheinlich nicht. Aber Roth hat mir einiges gezeigt. Mir waren Erwachsene schon immer lieber. Ja, ich vermisse ihn. Ich auch. Der Kanopa dient als Gefäß für Opfergaben wie Kakao und Talg. Der gefüllte Kanopa wird zu Beginn der Erntezeit als Geschenk an Pachamama, die Muttergöttin, auf das Feld eines Bauern geworfen. Wird das Geschenk angenommen, erwarten den Bauern angeblich eine reichhaltige Ernte und ein erfolgreiches Zuchtjahr. Monolithen freigeschaltet. Ah, jetzt könnt ihr den Monolithen lesen. He? Komm, das mache ich. Ohne Eli wird dein Arm schnell verheilen. Ja, es geht mir auch schon viel besser. Das beschreibt etwas in der Nähe. Zwei Schlangen bewachen Leben und Tod. Ich liege gefangen in ihrem ewigen Kampf. Das waren die zwei Schlangen, die ich da oben gesehen habe. Oh. Wie du. Wenn dort drin steht, da hört's mich. Schon. Ah, nein. Dort liegt Das ist er. nützlich. Monolith-Schatz. Gib. Gib. Es sind auch die dort, hä? Ja, das ist auch das letzte Eins von eins Monolith-Schatz. Auch peruanischer Dschungel, 28% abgeschlossen. Irgendwie. Da, sieben Kryptas hättest du. Da, das ist gross, das ist gross. Darf ich den nicht vergessen, den muss ich dann noch nehmen. Da. Darf ich den nicht vergessen. Den habe ich noch nicht geplündert, weil ich nicht rein können. Kann ich jetzt den nicht markieren? Hm. Halt nicht. Ja, weil ich den Pickel noch nicht hatte. Okay. Muss dran denken. Muss dran denken. Da hat es auch noch ein Wandgemälde. Ja. So, ich glaube, ich muss mal hinter das Rätsel. Oder so. Was ist da oben? Oh. Irgendwie. Oh, da kann ich oben durch, ne? Der könnte theoretisch oben durch, ne? Theoretisch. Du, ich habe noch gar nichts gesehen von diesem Rätsel. Du, ich muss mal einfach mal um den Hebel schliessen oder so, mal schauen, was passiert. Es ist zu schwer. Hilf mir mal. Nichts. Okay, lassen wir's los. Langsam. Okay. Ah, ich muss da irgendwie. Kommt da Wasser oben nachher? Da? Das könnte so ein Wasserkanal sein, so ein Viadukt. Also ein Aquädukt. Irgendwie. Oder so etwas. Kann ich da nichts machen? Hä? Wo? Hey, das hat was bewirkt. Ich glaube, das Wasser betreibt die Brücke. Aha, jetzt kommt dort Wasser raus. Das könnte vielleicht, wenn ich jetzt da. Ah. Ja, du. Ich sage dir. Hey, wollen wir nochmal probieren, Jonah? Was da passiert? Das Wasser füllt den Eimer. Gut, mal sehen, was die Gegengewichte machen. Oh, der Eimer leckt. Ja, super. Sehr gut. Also ich kann den nicht loslassen. Wobei. Mal schauen. Was ist mit dem da? Oh, was ist da? Da kommt hier oben an. Hä? Da passiert da nicht. Nee, ja, ich muss noch mal probieren. Und wenn. Oh, was ist das? Da kann ich das abschneiden. Ich muss noch mal probieren. Vielleicht, wenn ich schnell genug bin. Und wenn ich da dran hänge. Kann ich nicht, ne? Ich hätte jetzt einfach wieder dran hängen. Also, hol mich an. Ich kann es kaum halten. Ich muss es gleich loslassen. Ja. Schnell! Ich kann es kaum noch halten. Ja. Ah, scheiße. Muss ich überlegen. Das muss ich überlegen. Längt es, wenn ich... Kann ich echt unten etwas machen, wenn der da unten ist? Ja, ich muss probieren. Ich muss einfach schauen. Timing-Frage, ne? Okay, Jonah. Kannst loslassen. Ah, Das war's. Gehen wir rüber. Ah. Okay. Cool. Cool. Ist das da noch? Oh. Hab die fast gesehen. Das hier zeigt den Inka-Gott Kan. Er war der Sohn des Sonnengottes Inti und der Mondgöttin Pachamama. Kan kontrollierte Wind und Regen, obwohl er einigen Legenden zufolge nur für das von Süden kommende Wetter verantwortlich war, während von Norden kommendes Wetter in die Zuständigkeit seines Bruders Pachacamac fiel. Also. Nämlich. Gut. Hier müssen wir wohl durch. Nach dir. Was ist das? Das ist eine Art von Stele oder... Kannst du mir mal helfen? Klar. Was ist das? Das ist ein Rezept. Eine Kräutermischung zur Konzentrationssteigerung. Das könnte helfen, wenn wir Jaguare treffen. Hoffentlich nicht. Hier drüben geht's raus. Das Auge des Adlers. Okay. Im Zielen näher eindrücken. Mhm. Mal probieren. Auge des Jaguars. Sehe noch nichts. Okay, ja, ist auch erst, wenn Tiere in der Nähe sind. Hä? Okay. Ah, von da bin ich gekommen. Von da sind wir gekommen, ne? Müssen wir da auch. Also Leute, aber ich sage euch, wollte Spiel speichern. Wir haben schon wieder ein halbes Stündchen und ich kann das da überspielen. Ein halbes Stündchen und im nächsten Part fahren wir da weiter. Und ja, cool, das Fakt. Herzen sind cool. Hey, der Jaguar. Das Fakt. Also, ciao zusammen und bis dann. Salut.